freut mich, dich kennenzulernen. nice to meet you. ich bin Tom. freut mich, dich kennenzulernen. freut mich, dich kennenzulernen. Mein Name ist Alex. nice to meet you. Mein Name ist Alex. freut mich, dich auf der Party kennenzulernen. nice to meet you at the party. nice to meet you at the party. nice to meet you at the party. wie geht's? how's it going? how's it going? how's it going? how's it going this morning? how's it going this morning? how's it going this morning? how's it going with your new job? how's it going with your new job? how's it going with your new job? Mike, wie geht's? Mike, how's it going? Wie geht's mit dem Projekt? How's it going with the project? Schönes Wochenende. Have a nice weekend. Have a nice weekend. Tschüss, schönes Wochenende. Bye, have a nice weekend. Bye, have a nice weekend. Bye, have a nice weekend. Schönes Wochenende, bis Montag. Have a nice weekend, see you Monday. Have a nice weekend, see you Monday. Ich hoffe, du hast ein schönes Wochenende. I hope you have a nice weekend. I hope you have a nice weekend. Genieße deine Reise und hab ein schönes Wochenende. Enjoy your trip and have a nice weekend. Enjoy your trip and have a nice weekend. Enjoy your trip and have a nice weekend. Schönes Wochenende mit deiner Familie. Have a nice weekend with your family. Have a nice weekend with your family. Mach's gut. Have a good one. Have a good one. Have a good one. Bis morgen. Mach's gut. See you tomorrow. Have a good one. Mach's gut und pass auf dich auf. Have a good one and take care. Ich bin dann weg. Mach's gut. I'm off. Have a good one. Mach's gut. Bis später. Have a good one. See you later. Have a good one. See you later. Have a good one. See you later. Endlich Freitag. Mach's gut. Friday at last. Have a good one. Friday at last. Have a good one. Bis bald. Talk to you soon. Talk to you soon. Auf Wiedersehen. Bis bald. Goodbye. Talk to you soon. Ich werde das beenden und bis bald sprechen. Bis bald. Muss jetzt gehen. Talk to you soon. Need to go now. Talk to you soon. Need to go now. Kann es kaum erwarten, aufzuholen. Bis bald. Can't wait to catch up. Talk to you soon. Can't wait to catch up. Talk to you soon. Danke für den Plausch. Bis bald. Bis bald. Thanks for the chat. Talk to you soon. Bis zum nächsten Mal! Bis bald. Bis bald. Es war lustig. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bleiben wir in Kontakt. Viel Glück mit allem. Bis zum nächsten Mal. Das wird mir fehlen. Bis zum nächsten Mal. Gute Reise. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis später. Ich muss los. Bis später. Bis später. Ich habe es eilig. Lass uns später mehr reden. Bis später. Let's talk more. Catch you later. Let's talk more. Catch you later. Let's talk more. Catch you later. Bis später im Café. Catch you later. Catch you later. Catch you later at the café. Catch you later at the café. Busy now, catch you later. Was ist los? What's up? Hey, was ist los? Hey, what's up? Was ist heute mit dir los? What's up with you today? What's up with you today? What's up with you today? Ich wollte nur nachfragen, was ist los? Just checking, what's up? Just checking, what's up? Just checking, what's up? What's up with you today? What's up with you today? Angenehm, dich kennenzulernen. Pleased to meet you. Angenehm, dich kennenzulernen. Ich habe viel über dich gehört. Please to meet you. I've heard a lot about you. Pleased to meet you. I've heard a lot about you. Das ist meine Schwester. Angenehm, dich kennenzulernen. Lass uns eine tolle Zeit haben. Auf der Konferenz, angenehm, dich kennenzulernen. Angenehm, dich kennenzulernen. Willkommen. Please to meet you. Welcome. Please to meet you. Welcome. Please to meet you. Welcome. Pass auf dich auf. Take care. Take care. Take care. Take care. Tschüss, pass auf dich auf. Bye, take care. Bye, take care. Take care. Pass auf dich auf und werde bald wieder gesund. Take care and get well soon. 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 Going home? Take care. Es wird spät. Pass auf dich auf. It's getting late. Take care. Nach der Reise, pass auf dich auf. After the trip, take care. After the trip, take care. Bis morgen! See you tomorrow! See you tomorrow! Gute Nacht, bis morgen! Good night, see you tomorrow! Toller Tag heute! Bis morgen! Great day today! See you tomorrow! Great day today! See you tomorrow! Bis morgen! Ich kann es kaum erwarten! See you tomorrow! Can't wait! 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 Frühes Treffen, bis morgen! Early meeting, shoot! Early meeting! See you tomorrow. Early meeting, see you tomorrow! Bis morgen im Büro. See you tomorrow at the office. See you tomorrow at the office. See you tomorrow at the office. Gute Nacht. Have a good night. Ich gehe ins Bett. Gute Nacht. I'm off to bed. Have a good night. I'm off to bed. Have a good night. Gute Nacht. Schlaf gut. Have a good night. Sleep well. Have a good night. Sleep well. Have a good night. Sleep well. Nach dem Film, Gute Nacht. After the movie, have a good night. After the movie, have a good night. After the movie, have a good night. Gute Nacht. Bis morgen früh. Have a good night. See you in the morning. Have a good night. See you in the morning. Have a good night. See you in the morning. Es ist spät. Gute Nacht. It's late. Have a good night. It's late. Have a good night. It's late. Have a good night. Bleib in Kontakt. Stay in touch. Ich ziehe weg, aber bleib in Kontakt. Moving away, but stay in touch. Moving away, but stay in touch. Moving away, but stay in touch. Bleib in Kontakt. Werde dich vermissen. Stay in touch. We'll miss you. Stay in touch. We'll miss you. Stay in touch. We'll miss you. Vergiss nicht, in Kontakt zu bleiben. Don't forget to stay in touch. Don't forget to stay in touch. Hatte eine tolle Zeit. Bleib in Kontakt. Nach dem Abschluss. Bleib in Kontakt. Es war toll, dich zu sehen. Es war toll, dich zu sehen. Lass es uns wieder tun. Es war toll, dich zu sehen. Lass es uns wieder tun. Nach so langer Zeit war es toll, dich zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich bei der Veranstaltung zu sehen. Es war toll, dich zu sehen. Gute Reise! Es war toll, dich zu sehen. Gute Reise! Es war toll, dich zu sehen. Gute Reise! Bis später! Ich habe jetzt ein Treffen. Bis später! I have a meeting now. See you later! I have a meeting now. See you later! I have a meeting now. See you later! Bis später beim Mittagessen. See you later at lunch. See you later at lunch. See you later at lunch. Ich gehe laufen. Bis später. Going for a run. See you later. Going for a run. See you later. Going for a run. See you later. Bis später. Sei nicht spät dran. See you later. Don't be late. See you later. Don't be late. See you later. Don't be late. Nur ein schnelles Auf Wiedersehen. Bis später. Just a quick goodbye. See you later. Just a quick goodbye. See you later. Just a quick goodbye. See you later.